So, hallo zusammen zum neuen Session. Hexer. Ist geil, freue mich. Machen da gerade ein paar Parts aufnehmen und irgendwie müssen wir zur Hex und so. Also nicht mit dem Hunger, was das für eine ist. Ist cool. Also, gehen wir. Viel Spass wünsche ich. Der Kontakt des Hexers in Velen sollte Hendrik sein, ein Spion des Kaisers, der in dem kriegsversehrten Land inkognito operierte. Sein Auftrag lautete, Informationen über Ciri zu beschaffen. Doch Geralt erreichte Hendrik zu spät. Die wilde Jagd war schneller gewesen. Der Hexer fand nur noch die Leiche des Spions. Hendriks Notizen hatten die Geisterreiter allerdings nicht gefunden. Aus diesen erfuhr Geralt, dass Ciri beim blutigen Baron, einem örtlichen Kriegsfürsten, zu Gast gewesen und außerdem mit einer Hexe aneinandergeraten war. So, da sind wir wieder. In Velen. Eben, jetzt muss ich mich dort orientieren. Schnell kurz. Wir waren da gewesen beim blutigen Baron, genau. Und wollen hier zu dieser Hex. Richtig. Richtig. Das wäre Hexenjagd, heisst die. In den Notizen, nein, ja. Ja, also gehen wir. Mein Pferdle, wo bist du? Und dort hinten, was machst du dort hinten? Hä? Moin, moin. Mein liebes Pferdle. Okay. Weiter so, Plötze. Gehen wir schauen, es nimmt mich Wunder, was das für ein Hex ist. Halt! Weiter so, Plötze. Oh, die tauchen da aus dem Nichts auf, plötzlich. Da. Was ist denn da los? Da? Ich hab dich in Wyzima gesehen. Ja. Oh, wir müssen da durch. Ein bisschen in den Wald. In tiefen, dunklen Wald muss ich auch ein bisschen taxen, oder? Wieso ist jetzt das dort hinten? Jetzt habe ich doch gemeint, das ist da. Jetzt muss ich auf die schauen. Ah, ich muss dort über den Fluss. Ah, okay. Ich muss da über das Flüsschen. Da, hä? Ja, genau. Und da hängt da einer. Los, lauf! Die Käber hängen überall Leute auf offenem Feld. Oh, was ist da unten? Irgendetwas ist da unten. Heya! Komm jetzt. Sollte ich schauen, was das für eine rote Blume ist. Da. Komm, nimm sie. Zwei Zahnblüten. Ja, das kenne ich auch noch nicht. Okay. Das war nichts in diesem Fall. Ich meinte, ich habe etwas gesehen. Da ist das Hexenhäuschen. Aha. Irgendwo. Das ist ein ganzes Dörfli. He? Mittelheim. Mama sagt, So. wenn ich brauche, schickt sie mich auf den Busenfahren. Da hat's noch. Ist wieder bei dieser Hexe gewesen. Die verzaubert sie, ich sag's Hä? euch. Sie saugt ihnen das Leben aus dem Körper. Seit mein Mann bei ihr war, sitzt er nur noch draußen und stochert sich in den Zähnen. Ah, Bei gar nichts hilft er mehr mit. Hattest du die Monster? Langsam. Ja. Wir haben im ersten Teil Hexer haben wir auch so eine Geschichte gehabt von einer Hexe, die Langsamer. in so einem Dorf hat sollen verbrannt werden und niemand hat sie gern gehabt. Und hat sich da herausgestellt, gehabt, dass der Oberchef dort die Kinder verkauft, den Händler und so. Ja, ganz coole Story ist das gewesen. Ja, da haben wir noch eine Mission. Hanna aus den Wäldern. Irgendeine Teufelsbrut treibt ihr Unwesen in unseren Feldern. Ein Geist oder Phantom ist es nicht. Der alte Willi schwört beim Grab seiner Mutter, dass es sich um Hanna aus den Wäldern handelt. Doch ob das stimmt oder nicht, geht nicht alleine in die Felder und nehmt immer eine Sense oder Forke mit. Hä? Ja. Ah, komm, da gehen wir schauen. Was machen wir? Gwint, neue Spieler gesucht. In Krähenfels. Ah, Erfahrung erwünscht. Das nehmen wir mal mit. Mysteriöse Träume. Die Zähne ausfallen, sobald ich den Mund aufmache. Ja. Tut Buße. Die Bäume wispern, dass die Herrin des Waldes nicht zufrieden. Ah, jetzt kommt da die Herrin des Waldes. Der begegnen wir sicher Neues. Die Bäume wispern, dass die Herrin des Waldes nicht zufrieden ist, dass unsere Opfer nicht ausreichen, dass wir zu selten zu ihnen beten und ihren Namen zu unbedacht gebrauchen. Bessert euch, Leute, und zeigt wahren, frommen Glauben, denn wenn sie uns auch noch verlassen, werden wir in diesen verlorenen Sumpf alle umkommen. Sind wir da noch? Ja, Katzen, die Pech bringen. Ja, also. Ah. Ah. Gewinnspieler. In Velen. Okay. Ah, meine Stimme, ich muss noch einen Schluck Tee nehmen. Ein Saldeli. So, wo ist jetzt die Hexe? Wo ist die Hexe? Oh, du hast aber Ah, einen schon. schönen Anhänger. Willst du Da ist ja nur ein Gänsefuß Schmied, probieren? anfangen. Da können wir auch die mein Zeug reparieren. Und den Göttern sei Dank. Und abgesehen davon kann auch sie Du kannst nicht sicher ohne eine Gabriele sein. Mit der einhändigen, mit automatischer Kurbel versehenen Gabriele hast du immer den ersten Oh. Schuss und das letzte Wort. Oh, der hat Dings zu kaufen. Hä? Ich möchte etwas anfertigen lassen. Mal schauen, was wir. Dorisches Schwert, das könnte man machen. Hä? Ja, alles könnte man eigentlich machen. Glanz. 193 Schaden. Du, 193 Schaden, du. Aber es kostet 200, 300 Steine. Ja gut, das kann ich dann gleich nochmal machen. Ah, da, schau. 54 Rüstung. Oh, das wäre gut. Das wär ziemlich gut. Plus 19 Rüstung habe ich da. Da, ich glaub, das mache ich. Die mache ich. Oh. Gut. Jetzt kann ich noch etwas reparieren, und zwar mein Silberschwert. Das und das andere Schwert auch noch. 35 Rüstung. Die Schuhe habe ich an, hä? Ja, die. Und die habe ich ausgerüstet, das tue ich reparieren. Und das da wäre eben die, hä? Habe ich neu? Nein. Habe ich jetzt neu gemacht. Kaer Morhen Rüstung, nicht die. Ich muss auch. Ah, die kann ich gar nicht reparieren, die ist schon neu. Genau. Was hast du noch zu verkaufen, sonst? Lass mich einen Blick auf deine Waren werfen. Kennzeichen, Intensität, das ist einfach teuer, das Zeug, fertig. Gandalfs zweite Karte. Um Hexerausrüstung zu finden, gib. Erste Karte und die zweite, die nehme ich beide, die wollte ich. 14 Rüstung. Schidalrüstung. Kommt, 50 Rüstung hat die. Oh, die ist auch gut. Und Verbrennerresistenz gegen Drachen und so. Es hat enorm viele Sachen da, das ist spannend. Was hat er denn da noch? Nichts. Ein Hemd. Also, aber verkaufen wollte ich dir noch ein bisschen etwas. Und zwar da von diesen Schwertern, die ich nicht brauche. Da, die kann ich noch nicht anlegen. Ich brauche Stufe 5 für das. Ja, aus, aber dann, ich bin sowieso nächstens muss ich aufsteigen. Ja, noch 3 Punkte brauche ich, dann kann ich aufsteigen. Cool. Das verkaufe ich. Die verkaufe ich auch. Komm. Verkaufe ich alles. Ja, genug gute Schwerter. So. Vergleichen. Ja. 8 Rüstung, die hat noch 5, das verkaufe ich. 7 Rüstung, 8 Rüstung. Ja, ich warte, mit der warte ich noch, aber die da verkaufe ich. Den Sattel verkaufe ich. Und das nicht. Sadeli. So, also. Okay, ich will da nicht zu lange in dem Menü und so. Aber, Bis dann. das hätte müssen sein. Angeblich kommt kein Okay. Monster in deine Nähe, wenn du alle Öffnungen mit Da sollte die Hexe sein, ne? Aber wo bekommt man heute Bist noch du die Hexe da? Bäuerin. Ich schicke ihn nochmal zur Hexe. Vielleicht kann sie ihm die Faulheit austreiben. Guten Tag, gute Frau. Guten Tag, Fremder. Kann ich dir helfen? Ja, ich suche die Hexe eigentlich. Ich müsste die Dorfhexe sprechen. Weißt du, wo ich sie finde? Mit der gebe ich mich nicht ab. Aber frag meinen Mann, der wird's wissen. Hat sich schlimm den Rücken verrenkt, konnte sich kaum bewegen. Da habe ich ihn zur Hexe geschickt. Kam zurück wie ein junges Fohlen. Siehst du Wo ist jetzt, der? hä? Bestimmt im Hof. Die Schmerzen sind weg, aber er ist faul geworden. Sollte eigentlich Preiselbeeren sammeln, um die Kleinen satt zu kriegen. Marinas Mann, der weiß, wie man seine Familie ernährt. Hat neulich ein paar Wasserratten gefangen, haben für einige Tage gereicht. Aha. Finde die Hexe, du. Passiert. Ja, sie sind eifersüchtig, wenn die Männer so zurückkommen, hä, vor Hex. Oder? Bist du auch schon bei dir gewesen? Hä? Hallo. Angeblich weißt du, wo die örtliche Hexe wohnt. Wer hat dir das gesagt? Deine Frau. Dumme Gans. Lass mich in Ruhe und hör nicht auf die alte Schnepfe. Wir haben seit Ewigkeiten keine Hexen, Heiler oder weise Frauen gesehen. Lügner! Ja, aber jetzt soll ich dem 50 Kronen geben, das ist nicht wahr, oder? Nein, dem gebe ich nicht 50 Kronen. Ich will dich nicht bei der Arbeit stören. Ja. Ich finde die auf eigene Faust fertig. Abgeschnittene Finger. Nein, 50 Kronen sind zu viel. Oder ich kann da natürlich mit dem Charakter nach, aber ich glaube, ich habe keine Punkte. Nein, ich habe keine. Die finde ich selber. Ah, ich kann natürlich vielleicht jemand anderes fragen. Verlor sein Haar und wartet jetzt. Ich bin ein vielbeschäftigter Mann. Ich zittere schon, wenn ich nur daran denke. Nein, die 50 Kronen zahle ich nicht, das ist viel Geld. Also, willst du ihn einwickeln? Hat die Hexe dir Liebstöckel? Da kommt jemand. Ah! Also, willst du ihn einwickeln? Hat die Hexe dir Liebstöckel? Psst, da kommt jemand. Ah, ich kann mit dem Hexersinn kann ich hören. Na gut. Oh, und denk dran, ihr was mitzubringen. Ah. Aha. Jetzt habe ich es zwar nicht gehört, aber anscheinend. Schau mich nicht so an. Willst du wirklich dorthin? Ich zittere schon, wenn ich nur daran denke. Soldatenleichen. Abgeschnittene Finger. Tiere plündern. Becher. Ob die mit einem Becher. Du, ja, so viel Zwergenschnaps, ich kann dir einen Laden auftun, du. Schnapsladen. Ah, da ist noch ein Buch. Ah nein, Servierplatte. Ah. Schöpfkelle. Ah, da ist auch noch etwas. Nein, jetzt kein. Schaum. Das wirst du nicht zulassen, oder? Schaum. Das wirst du nicht zulassen, will oder? ich nicht hören. Ah. Oh, du hast aber einen schönen Anhänger. Oh, wenn ich sag jetzt grad verpasst, sind ich die zu dieser gelaufen. Junge, haben wir mit dem geredet? Kennst du den Preis für ihre Hilfe? 2, 3. Blut und Die alte Albträume. Hex kommt vorbei. Armer Mirko, ganz alleine. Dieses Kind. Sie hatten sich so darauf gefreut. Also stimmt es, dass dieser Vampir schwangere Frauen tötet? Den Göttern sei Dank, dass mein Mann vor Hunger keinen mehr hochkriegt. Vor Hunger keinen mehr hochkriegt. Irgendwie kommt da Vampir Kinder stehlen, oder was? Das Haar so weiß wie Quark. Ah, Quark. Das wäre jetzt genau das Richtige. Ja, wir gehen einfach überall ein bisschen schauen. Ich tue einfach überall ein bisschen gucken. Oh, lass dich nicht stören beim Schruppen. Ich tue da noch ein bisschen Zeug einpacken. Gell, Mütte? Die Götter mögen dich segnen. Okay, alles klar, danke. Gleichfalls. Ja, da, wo ist echt die Hexe? Angeblich kommt kein Monster in deine Nähe, wenn du alle Öffnungen mit Knoblauch verstopfst. Früher kamen am Markttag Wagen mit köstlichem Fett beladen an. Mit geräuchertem Schinken, Schmalz, roten Würsten. Meine Schwester hat das auch gesagt. Jetzt bringen sie Eichelmehl und Büschel mit Kletten und gehandelt wird mit der letzten Hoffnung. Was erzählst du mir etwas, Mädel? Von den Wurzeln bekomme ich Bauchschmerzen. Du da noch mal ein bisschen rupfen. Ist es wichtig, woher das Essen stammt, solange die Schüssel voll ist? Nicht meine Schuld, dass er unter den Birken begraben liegt. Um den Krähenfels solltest du einen großen Bogen machen. Krähenfels. Ah. Ah. Das ist schon mal ein Hinweis, hä? Früher kamen am Markttag Wagen mit köstlichem Fett beladen an. Alchemistische Paste. Sehr gut. Alter Mann. Nee, ich hab nichts Ja, ja, glaube ich dir sogar. Wenn mein Mann nicht immer in der Taverne landen würde. Ja, muss ich gleich dürfen. Ist mit deinem Gesicht passiert? Kommt kein Monster in deine Nähe, wenn du alle Öffnungen mit Knoblauch zustopfst. Aber wo bekommt man heute noch Knoblauch her? Sag nichts mehr. Irgendwie. Such da. Hüstel. Ja, muss ich gleich Tage fragen, sonst suche ich mich da zu Tod. Ja, dann sollen hinten nachlaufen, ich bin allein. Ja, dann sollen hinten nachlaufen. Irgendwie. Aber es muss ja in diesem Dorf sein. Was ist das für eine Statue da? Ja. Es muss ja irgendwo in diesem Bereich sein. Ja. Da ist ein Hexenhäuschen. Nicht? Nicht wirklich. Ja, es kann sich nur um Stunden handeln. Aber 50 Kronen ist einfach viel, das tut mir viel. Das tut mir einfach... Die waren da innen gewesen. Wenn ich da etwas... Sehe ich da innen etwas? Irgendein Hinweis oder so. Nein, da bin ich ja schon gewesen. Da bin ich ja schon gewesen. Da bin ich schon gewesen. Schaum. Das wirst du nicht zulassen, oder? Angeblich kommt kein Monster in deine Nähe, wenn du alle Öffnungen mit Knoblauch zustopfst. Ja, jetzt zahle ich die 50 Steine fertig. Aber wo bekommt man heute noch... Ja. Was willst du? Ich sagte doch, ich rede nicht über die Hexe. Schade, kann ich da nicht eine Täuschungsstufe, habe ich eben auch noch nicht. Ja, jetzt mache ich's. Würden ein paar Kronen deinem Gedächtnis auf die Sprünge helfen? Stufe 5, jetzt hätte ich's. Wenn das so ist? Kennst du den kleinen Teich vorm Dorf? Von dort führt ein Pfad weg. Folge ihm bis zu einem Felsen. Um den musst du rumgehen und dann in den Wald. Such den alten Karren. Okay. Danke. Eins noch. Tu ihr bitte nichts an. Wir haben hier schon von deinesgleichen gehört. Meinesgleichen, das heißt? Nun, die Hexenverbrenner. Ich verbrenne keine Hexen. Hier waren Hexenjäger, aha. Hier waren schon Hexenjäger? Nein, aber wir haben von ihnen gehört. Als ich dich kommen sah, mit Schwert und allem, da war mir klar, dass die Geschichten wahr sind. Ich bin ein Hexer. Ja, das kein kann ich auch sagen. Was? Ist das denn nicht dasselbe? Ah, mein lieber Freund. Nein. Keine Sorge. Keine Sorge. Ich werde eurer Hexe nichts tun. Oh, da fällt mir ein Stein vom Herzen. Sie ist noch nicht lange hier, aber sie ist unheimlich klug. Okay. Sogar was fürs Auge, wenn man auf schlanke Weiber steht. Danke für deine Hilfe. Leb wohl. Ja. Der hätte noch müssen kommen, ich hab's schon gewusst. Ich hab's schon gewusst. Alle Dorfbauern Beim Teich soll ein großer Heimat. Findling liegen. Beweg dich! Es dürfte der da hier sein, hä? Da ist der Felsbrocken. Jetzt nach rechts und weiter bis zum Wagen. Es ist da noch Blut am Boden. Hä? Was ist da passiert, du? Und hepp! Beweg dich! Komm jetzt. Verdammt, bist du hässlich. Der Oh, das Wagen. hat der viel da. Hier irgendwo muss die Hexenhütte sein. Hey, komm, komm. Komm, Geralt. Jetzt, hey. Ah. Jetzt nach dem Kragen. Gut, Aliens. Ich sehe auch gut aus. Hä? Gut machen. Necker, die kennen wir ja auch schon. Grünes Mutagen, ein kleines, gut. Verdammt, bist du Hey. Die haben Mutagen bei sich, das ist cool. Jetzt kann ich dem ein Mutagen basteln. Kleines grünes Mutagen. Nämlich. Und das da in der Alchemie. Ah, der Greifen absolut. Ah nein, nicht der Greifen, mit Basilisken muss ich haben. Irgendwie. Da. Was müsste ich da dazu noch haben? Oh, ein Basiliskenmutagen. Super. Super. Verfluchten Öl. Ich habe jetzt so ein Mutagen, das ich machen wollte. Was sind die? Ah, hier, rotes Mutagen. Grünes Mutagen. Eins fehlt noch. He. Gibt 100% Vitalität, und plus 100 Vitalität. Gut, das mache ich dann. Okay, jetzt bin ich ein bisschen gemein halt und wir gehen im nächsten Part zu der Hex. Wir sehen uns im nächsten Part. He? Bis dann. Es nimmt mich Wunder, was das für eine ist, was das ganze Dorf bezirzt. Okay, bis dann. Tschüss. Das ist ein bisschen gemein, ich weiss, jetzt gerade vor dran. Aber bis dann.